Grüß Gott. Können Sie sich identifizieren? Was? Ah, ich bin's schon. Sie, meine Nichte, die hat morgen Kindergeburtstag, die steht total auf Polizisten. Hätten Sie Lust, dass Sie vorbeikommen in Ihrem Kostüm? Haben Sie noch einen Restalkohol? Einen Restalkohol? Sag mal, was sagst du für? Du warst der Gute. Ich glaub, du hast vorgelost, oder? Haben Sie was getrunken? Hä? Was? Ja, hallo. Magst du auch eine frische Halbe Wein für dich, wenn du so eine magst? Oder ich hab auch für dich, hab ich auch noch einen Löschzwerg, wenn du einen Löschzwerg magst, weil du darfst nicht singen und Dings. Sie, das ist eine 80er-Zone und Sie fahren da mit 30 durch. Führerschein, haben Sie ihn dabei? Den hab ich Ihrem Kollegen schon vor 4 Wochen gegeben. Ich fahr mit 10 halbe immer noch besser als meine Frau. Sind wir heut wieder bockig, weil euch Mama gleich angezogen hat, oder was? Sie sind mit 100 durch diese 30er-Zone gefahren. Was? Mit 100? Brücke an Maschinenraum, Brücke an Maschinenraum, weniger Kohle, wir sind zu schnell! Sie sind ja besoffen. Ja, das kann schon sein, aber jetzt muss ich erst einmal zum Brunzen, da geh ich mal auf die Seite da jetzt.